Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Mache ich für Sie heute ganz schnell und ganz einfache so Omelette. Also wenn Sie jetzt keine Lust haben auf warme Wetter, dann kann Sie jetzt ganz schnell, also für 4-5 Minuten alles fertig machen. Also das ist, nehmen Sie jetzt 2-3 Eier. Nehmen Sie jetzt, sagen wir jetzt so 2 Eier. Ja. Und ja. Davon nehmen Sie jetzt hier die Zwiebeln, so ganz feine geschnitten. Ja. Kann Sie reintun. So. Dann eine Tomate. Ja. Davon habe ich genommen, also so asiatisches Gewürze. Salz habe ich halbe Teelöffel. So Paprika, Chili heißt das. Wenn Sie nicht wollen, dann kann Sie jetzt normales Paprika. So halbe Teelöffel, Curry halbe Teelöffel. Und dann ist so Korianderpoder halbe Teelöffel und Garam Masala halbe Teelöffel. Die kann Sie auch reingeben, ja, zugeben, ja. Dann habe ich jetzt hier frische Koriander und Peperoni. Wenn sie nicht will, kann sie jetzt sein lassen, aber ich brauche es ein bisschen scharfes. So. Da. So, die nehmen Sie jetzt hier eine Schneebesen. Da kann sie jetzt ein bisschen also so einrühren. Mischung, also nicht so viel, also so bis der das ganze Gewürz ist, so ein bisschen also alles. Und da habe ich jetzt Kochplatte an, auf 3 erstmal, ganz so, also hochwertiges, also hoch, so 3. Wenn, so, ist gut, ja, nicht so viel. So, dann nehme ich jetzt die Öl. Die Öl circa so 50 bis 70 Milliliter brauche ich. So. So. So, ist genug. Dann lassen wir die Öl ein bisschen warm, heiß werden. So, Öl ist ja jetzt heiß. Ja. Also Kochplatte kann sie jetzt runterstellen auf 2, nicht auf 3 dann. Ja. Und die ganze Masse kann sie reintun. So, meine Damen und Herren, kann sie jetzt also normal kann sie Schinken reintun, Salami reintun oder die Pilze reintun, Paprika, ist egal was sie wollen. Also der kann sie jetzt nebenbei also auch Zutaten also reintun, das ist kein Problem. Aber ich habe jetzt nur Zwiebeln und Tomaten gemacht, weil ist nur Moment habe ich da und dann ganz schnell ist Sache. Ja, und lassen Sie jetzt ein bisschen also eine Seite kochen, backen. So.
jetzt ganz langsam jetzt die auf der Flamme, also backen lassen, weil nicht so heißes Flamme, dann ist er, brennt er. Und innen muss ja auch da sein, die Zwiebel, Tomaten und so weiter. Ja. So. Sehen Sie, da ist er schnell schwarz, dann muss er auch also noch kleiner stellen. Also 1,5 Flamme geht auch. So, die ganze, gucken Sie mal jetzt, die ganze Öl, wenn die jetzt langsam hier, die ganze Öl kommt da raus jetzt hier. Ja, hier, der ganze Fett muss ja jetzt rauskommen. Ja. Langsam, ganz langsam, also braten lassen, also nicht so heißes, weil also innen muss er jetzt gar sein. Ja, der ist ja bald fertig. Ja. So. Kochplatte muss aus. Ja. Und so. So sieht er aus. Da nebenbei kann sie jetzt die Salat, ja, die können wir, die haben wir zubereitet, den Salat haben wir, ja. So. Da kann sie jetzt nehmen die Butterbrot, also Brot, die Scheibe, oder kann sie Brötchen haben, oder ich habe jetzt hier die Karton, habe ich, ja. So muss er die Karton nebenbei. Also das ist der ganz schnellste, die Sache ist das. Ja. Ist nur circa 5-6 Minuten. Kann sie jetzt hier so mit Öl und Essig oder Dressing, ja, wie Sie wollen. Also ich habe hier Öl und Essig habe ich bei, ja. So, meine Damen und Herren, wenn Sie jetzt wirklich meine Rezept gefällt, dann kann Sie jetzt bei meinem Channel also subscriben, ohne kostenlos, also die abonnieren und weiterteilen. Wenn Sie irgendwas fragen, dann schreiben Sie bei mir. Dankeschön für Ihr Interesse. Auf Wiedersehen.